Richard Demel auf der Reise Vor meinem Lager liegt der helle Mondschein auf der Diele. Mir war als viele auf die Schwelle das Frühlicht schon. Mein Auge zweifelt noch. Und ich hebe mein Haupt und sehe, sehe den hellen Mond in seiner Höhe glänzen. Und ich senke, senke mein Haupt und denke an meine Heimat.